Und heute für euch der Versuch, wie setze ich meinen Kamin am besten in Flammen? Was brauche ich dazu? Ein Haufen Holzspäne, ein paar Tropfen Wasser, den geheimen Zusatz Natriumperoxid und dann geht das Ganze schon ab, weil das Natriumperoxid mit dem Wasser zu Wasserstoffperoxid reagiert und dieses dann in feuriger Erscheinung die Holzspäne in Flammen setzt. Viel Spaß! Das Ganze zunächst einmal in Zeitlupe und anschließend in Echtzeit. Zugegebenermaßen braucht man für die Zeitlupenaufnahme etwas Geduld, wie ihr sehen werdet. Und natürlich nächsten Sonntag wieder ein neuer Versuch im Kanal Coole Chemie-Experimente. Bis dahin, tschüss und viel Spaß!